Nikolaus Guillén, Panama Erst veröffentlicht in El Mundo, 4. Februar 1964 aus Nikolaus Guillén, Obra Poetica, Band 2, Havana 1973 Übertragung Mark Pusch 2018 Panama Wie die scharfe Klaue rasch und kräftig, Dunkles Fleisch zerreißt mit Hart und Haar, Wirkt die Hand des Yankee fest und heftig, Und es schallt ein Rufen, Panama. Nach dem Mast, wo fremde Fahnen schweifen, Greifst mit starker Hand, Du in Gefahr, Nieder mit den Sternen Und den Streifen, hoch und immer höher, Panama. Hoch und höher deine Fahne weht, Höher als die Wolken weht sie ja, Höher als der Geier kreist und stehet, Da im Wind, im Winde Panama. Zeig den Gringos deine Faust aus Eisen, Wie die Wölfe in der Steppe sah, Den Kanal, man heulend sie umkreisen. Lebe, und es lebe Panama! Von Granaten manche trockene Garbe Schickt dir übers Meer Amerika, Um die Brust zu schmücken dir mit Farbe, Pulverdampf und Eisen, Panama. Und es dringt ein Ruf aus Kubas Seele, Auf dem Posten ist dein Wächter ja, Du entgegnest Panama Befehle, Fest und immer wachsam, Panama. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Vielen Dank.